In diesem Video rate ich alle europäischen Hauptstädte so schnell wie möglich. Speedrun, europäische Hauptstädte. Let's go, baby. Kosovo ist Pristina. Weiter. Belgien ist Brüssel. Weiter. Griechenland ist Athen. Weiter. Nordmazedonien ist Skopje. Weiter. Bosnien-Herzegowina ist Ljubljana. Scheiße. Zweiter Versuch. Speedrun. Let's go. Holland. Amsterdam. Weiter. San Marino. San Marino. Weiter. Ukraine. Kiew. Weiter. Spanien. Madrid. Weiter. Schweden. Stockholm. Weiter. Slowenien. Ljubljana. Weiter. Estland. Oh, Riga. Sieben. Oh mein Gott, Digga, nochmal. Take 3. Speedrun Europa. Schaffe ich das eigentlich irgendwann mal? Island. Reykjavik. Weiter. Slowakei. Bratislava. Weiter. Belgien. Brüssel. Weiter. Litauen. Riga. Oh, ich kann ja nix. Rumänien. Bukarest. Weiter. Serbien. Belgrad. Weiter. Frankreich. Paris. Weiter. Polen. Warschau. Weiter. Vatikanstadt. Vatikanstadt. Weiter. Island. Reykjavik. Zack. Irland. Dublin. Weiter. Spanien ist Madrid. Weiter. Tschechien ist Prag. Weiter. Luxemburg ist Luxemburg. Weiter. Montenegro. Montenegro ist Podgorica. Oder Podgorica, keine Ahnung, wie man das richtig ausspricht, tut mir leid. Stockholm, Schweden. Russland ist Moskau. Weiter. Ukraine ist Kiew. Weiter. Zypern ist Nikosia. Ja. Weiter. Belgien ist Brüssel. Weiter. Nordmazedonien ist Skopje. Nice. Ich muss dazu auch sagen, also es sind natürlich immer ziemlich einfache Antwortmöglichkeiten. Also ich müsste das eigentlich schon schaffen, hoffentlich irgendwann mal. Andorra, Andorra la Vella. Vereinigtes Königreich ist London, weiter Portugal ist Lissabon, weiter Ungarn ist Budapest, war ich schon. Sehr, sehr schöne Stadt. San Marino, San Marino. Weiter Italien, Rom. Finnland, Helsinki. Niederlande, Amsterdam. Lettland, oh jetzt, okay. Tallinn, was nicht, ist es Riga jetzt? Let's go, Riga. Okay, gut. Estland, das habe ich vorhin schon falsch gemacht, das wäre Tallinn jetzt. Let's go. Deutschland, Berlin, natürlich. Bosnien-Herzegowina. Oh, okay. Bosnien und Herzegowina ist nicht Sarajevo? Oder doch? Zagreb ist von Kroatien, Reykjavik, Irland, Ljubljana hatten wir schon, Sarajevo. Bambala, boom! Österreich ist natürlich Wien. Dänemark ist natürlich Copenhagen. Liechtenstein, Vaduz. Kosovo ist Pristina. Albanien ist Tirana. Schweiz ist Bern. Moldawien, Chisinau, glaub. Let's go. Kroatien. Baby, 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 37. Kroatien ist Zagreb. Monaco, Monaco. Bulgarien ist Sofia. Weißrussland ist Minsk. Griechenland ist Athen. Norwegen ist Oslo. Malta ist Valletta. Litauen ist nee, Vilnius. Let's go! Slowenien ist, oh, Ljubljana. Nein, Slowenien ist Budapest. Ja, nein, Ljubljana. Let's go. Slowakei ist Bratislava. Und ah! 46 von 46! Im dritten Anlauf, glaub, haben wir es geschafft. Ja, moin, Digga. Das Video geht jetzt bis jetzt 4 Minuten 50. Chilliges Video, Digga. Ich habe das Ganze jetzt im dritten Anlauf geschafft. Es wäre wahrscheinlich möglich gewesen. Im ersten Anlauf war ein bisschen dumm, vor allem mit den baltischen Ländern. Aber wir können das von jedem Kontinent machen. Also ich kann das wirklich mal probieren. Wollt ihr das? Lasst eine positive Bewertung und ein Abo da, wenn euch das Ganze gefallen hat. Denn rückgängig machen kann man es nie wieder.